Flicker, kommt rein! Das war ein bisschen zu spät, mein Lieber. Grenade! Incoming! Geradimo! Oha! Nein, ich will... Boah, der Holzhaunweg. DCL, ist das Wall an dir klar? Ja, es ist klar, zumindest. Okay. Und die Haube. Jawohl! Wir müssen unsere Haube verteidigen! Halftrack! Auf dieser Haube. Ich habe den Fahrer, er ist unten. Du Maschine! Ach, den gönne ich dir! Ach, super, du sagst das! Oh mein Gott, ich muss nachladen, vor mir! Sauber! Autsch, Autsch! Wo war der? Mit der Pistole! Hinter dir, hinter dir, hinter dir! Drei Stück! Nein! Drei Stück! Drei Stück! Scheiße, Alter! Ich war grad am Feuern! Halftrack durch die Gäumi hier, das ist schrecklich! Oh ja! Oh oh! Oh Gott! Low Riding! Zum Kotzen! Arty! Wenn wir da rüber in der Fluss ging, kommen wir rüber? Also ich meine, ja, aber das braucht man anläufe! Ich schau zu! Oh, den Panzer! Bist du's ganz? ich bin auf der anderen seite vom ufer ich glaube ich müsste auch noch die brücke, da kommt man hoch ich habe es noch nie probiert also hier unter der brücke kommst du hoch nur wo geht es hier weiter oh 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 gut gut ich blute erstmal okay dann blute erstmal aus und dann City Hall guck dir grad voll ins ohr ja das ist immer so genau genau von meiner flinte oh shit wo war der oh ja center of city hall da ist er oh shit gut er hat ihn weg weg oh ah man da liegt noch eins rum da liegt noch eins rum normalerweise ja ich hab sie schon ich hab auch eine ich hab auch eine ich hab auch eine wieso dreht er sich genau boah das dreht er sich grad rum von vorne gehäte oh shit ich spawne direkt aufs laufen ich spawne direkt aufs laufen vor allem ich oh hier ist ein panzer da wollte ich doch gar nichts boah boah echt beschissen fucking schnipp nein schnipps doch nicht schnipps doch nicht schnipps doch nicht zwei waren noch oder wo zwei waren noch oder wo gleich aus schnipps doch nicht schnipps doch nicht schnipps doch nicht ach Jonas das war die t-gun von Delta 4 Ach Jonas ich hab dich gesehen ich hab dich gesehen ich war doch am Schreiben das ist immer eine andere Ecke aussuchen sollen ich hab dich halt gesehen du da hinrennst das finde ich aber nicht gut ne das finde ich nicht gut ne finde ich nicht gut ne finde ich nicht gut das finde ich auch nicht gut so jetzt wechsel ich einfach jetzt ah B3 ist natürlich quasi und ob das Leute wollen aber weil es relativ hochwertig ist ist eine andere Frage ja gut dann bleiben wir bei den Spielerzahlen die Servers sind rappelvoll auch das ist genau das Alter ob du verkaufszahlen ne sonst würden wir Spieler einmal kaufen und dann nicht mehr spielen weißt du aber die spielen es ja immer noch mit Millionen Leuten also ne die Frage ist ja viele Leute würden etwas anderes spielen wenn sie etwas anderes kennen mhm mhm ok ich hab mein Flagranger mhm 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 Oh man, das trifft gar nix mehr. Bringt den kleinen Gotthard zum Beinen. Ach nee, oder? Oh doch. Wieso sind leuere Tarnuniformen viel besser als unsere? Du hast dich bewegt, ne? Da bringt auch die beste Tarnung nix. Im Haus jede Menge. Ja, die sind in das Haus. Ja, die sind in das Haus. Hm, tausende. Aber Millionen. Das ist nur ein bisschen. Das ist ja gar nicht mal unser Panzer. Dann bringt die Information nicht viel. Wie ist nicht unser Panzer? Unser Typ, der im Panzer ist jetzt mal nicht damit. Oh shit. Der ist ein... Enemy Tank in der Straße. Get cover. Auf der Strecke ist der Spieler. Alter, wer schießt so... Was? Mann, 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 Mann. Hanser Faust ist vergeben. Ja, der ist von mir. Da kannst du den Bazooka abholen. Ja, und ich renne da wieder hoch. Weil ich davon ausgegangen bin, dass da keine HA mehr hat. Dann hast du den, der mich grad gekillt hat. Ich bin behind that fence. Oh shit. Gott. Olle Bude hier Boah, der hat mir in den Arsch gerettet gerade Bude hier Fuck The user Moin Hi Ho Welchen User haben wir denn? Den schwulsten Was wem, du bist so leide Ich sag den schwulsten was ist denn naja der meinte der schwulste und der hälfte vorne blickst natürlich mal wieder licht brachtig auch meine richtung und fies du hast mich bedroht nicht umgekehrt kommen in friedlicher absicht deutschland